Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA Vice City. Wir sind hier gerade noch mit unserem Auto unterwegs. Ich glaube, sogar ein Infernus, wenn es mich nicht täuscht. Wir gehen jetzt dort zu dem L auf der Minimap und starten die nächste Mission. Und da bin ich mal gespannt, was jetzt da kommt. Ich glaube, am Anfang sind ja nie so spezielle Missionen. Aber wir sehen jetzt ja gerade, was da für eine kommt. Let's go. Oder auch nicht. So, jetzt. Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here. What did you find out? That there are more criminals in this town than in prison. We need a lead from the streets. Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul. Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right? He's always at the Malibu. I'll go pay him a visit. Take it easy now. So, begib dich zum Malibu Club und suche Kent Paul. Okay, dann machen wir doch mal. Also die Maus muss ich noch ein bisschen einstellen. Die ist mir irgendwie, vor allem das Auf und Ab, wie sagt man dem? Vertikal, horizontal ist ja, glaube ich, so, hä? Horizont, ja, vertikal ist etwa so. Das ist eigentlich, keine Ahnung, Alter. Ich bin so schlecht in dem. Das geht mir ein bisschen zu schnell, aber ich weiß nicht, ob man das umstellen kann. Weil da kann ich meine Maus bewegen und es passiert nichts. I stand in your arms tonight. Du musst besoffen bestellen. Alter, Mann, die Musik. Geil, Alter. Musik ist schon der Hammer, ey. Ah, es ist einfach so nice da, Mann. Vice City ist echt geil gemacht. So, jetzt sind wir hier in der Club. Wie es aussieht. Malibu. Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am? Looking for some English guy. Kent Paul. Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor around here. I'll sort things out. You know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate. Get lost, honey. Oi, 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 oi. You Kent Paul? I'm a friend of Rosenberg's. Rosenberg. Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser. That guy could defend an innocent man all the way to death row. Get another drink, bruv. Everybody's a comedian. Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash. Drugs, mate? It's a mug's game. What do you know about it? Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals that kitchen of Hotel on Ocean Drive. He's been looking real pleased with himself lately. You could go and check him out. I will. And I'll be seeing you around. Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out. Give me a drink. And where's that slut? Alter, das Englisch, Mann. Brutal. Richtig heftiger englischer Akzent hat er gehabt, Firi. Alter! Wer ist jetzt da schon wieder am Boxen? Was macht denn die? Ah, die ist am Rollschuh fahren. Hure angestrengt. Die fährt aber gar nicht elegant Rollschuhe. Oh, sorry, Lady. Wo müssen wir her? Dort vorne her. Wow! Und mein Auto explodiert jetzt dann. Es explodiert zum Beispiel jetzt gerade. Oh, weg da! Hey, what you looking at? You better start talking. Hey, make me, you prick. Sollen wir den schlagen, hä? Keine Chance hat er. Nimm sein Handy. Du hast jetzt ein Handy. Oh, mach ich jetzt alles so. Geil, go verdreschen. Jetzt habe ich das Oh, Handy. Way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty. You want some too? Hey, chill. I want what you want, brother. Oh, yeah? And what's that? Your green and my dead brother's white lady. Unfortunately, you just silenced our lead. Accidents happen. Get lost. Hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back. My back's just fine, brother. You sure about that? Here, take this. Follow me. Ich hätte jetzt nicht gedacht, dass eine Zwischensequenz kommt. Darum habe ich das Bild nicht ausgeblendet. Da hinten. So. Also, wir pissen uns mal in dem One Fall. Thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop's a couple of blocks away. Also die Aufnahme Dings von der Stimme ist so schlecht, ey. Es kroset richtig. Wieso fahren da eigentlich alle Infernus? So verdammte Schlitten fahren alle. So, also wenn wir die Ammunition. Aber ich kann noch eh keine Waffen kaufen wahrscheinlich. Ja. Hey, der hat eine Rockstar-Jacke an. Eieiei, wie lange geht das? Ah, zurück zum Hotel, okay. Ja, weil jetzt haben wir eine Waffe, kostet da sicher mehr als 100, 200 Dollar, da wo wir haben, also von dem her. Gehen wir das anderes Mal eine Waffe pösteln. Komm ich da durch? Nein. Muss ich da zuerst mal ein bisschen mit dieser Map auseinandersetzen. Irgendwo da komme ich doch rein. Da komme ich zwischendurch. Gut. I'm gonna go see what I can dig up. I'll be watching you, Tommy. Verleih, ich glaube, sie müssen die Kamera ausblenden. Egal. So, jetzt sind wir wieder da von unserem Hotel, hä, so wie es aussieht. Die fährt jetzt viel smoother als die andere vorher. Ah, Ziele tut er permanent, hä? Okay, da kannst du wechseln. Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise. Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know? Where are you now? You okay, Leo? You sound kinda different. Just tell me where you are. Who the hell is this? Put Leo on, man. Leo's gone away for a while. He left me in charge. Screw you, man. Screw you, man! Also, dann gehen wir jetzt wieder zum L. Oder auch nicht. Nein, Alter, ich kann auch da wieder nicht fahren, man kennt's. Wie die dort dürfen, hure komisch, hure anders als in San Andreas. Und San Andreas ist ja 2 Jahre später rausgekommen, oder ein Jahr. 2003 ist San Andreas rausgekommen. Ich weiß es gar nicht mehr, wenn das rausgekommen ist, 2002, 2001. Ich glaube, 2002 ist Vice City rausgekommen. He? Der, wo noch Rockstar regelmäßig Games rausgebracht hat. Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez. I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon. Now, where is the goddamn money? Relax, relax. We're not at that part Oh, I thought that you were taking care of this. I really did. And now those Guidos say we gotta do them a favor. Yet. You mean I gotta do him a favor? Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury? I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried. Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud. You gotta take these guys out. I understand. Help the jury change their minds. Don't worry about No! I tried that. The jury case didn't go so well. So make them change their minds. It. Hooray, more crap to wipe up. What did I do wrong in a past life? Alter! Es säckelt davon. Moron. Easy, haben wir einen Hammer und noch das Auto. Schiffe D. Also sind wir die Geschworenen go. Wo ist der Tupi überhaupt? Also wo Tupi ist. Oh, da kannst du den Radiosender ändern. Ja gut, ist auch egal. Ich dachte, die hupen ein bisschen um, aber in dem Fall nicht. Also gehen wir mal zum ersten Pünktchen dort und tun da mal den Geschworenen suchen. Also da weiss ich schon, was noch passiert. Eben, wie gesagt, so 10, 15 Missionen habe ich schon mal gespielt von dem Game, aber ich habe es noch nie komplett durchgegamet. Das Auto demolieren. Diese Seite noch ein bisschen demolieren. Auto so langsam, hä? Leuchten schon der Karren. I can't believe this is happening. You know he's not guilty. Okay, was für ein Scream, Alter. Ah! Weg. So, weiter geht's zum nächsten Pünktli. Hey Lady! Oh shit, wie die geflogen ist. So geil, man, die Physik noch in diesem Game ist einfach auch so der Hammer. Wo müssen wir her? Oh, sorry. Oh mein Gott. Ah, die Musik, Mann. Wir hören sie wahrscheinlich nicht mehr, aber ich höre sie noch ein bisschen. Einfach geil, Mann. Hey, da bleiben. Oh. Okay. Das Auto zerhauen, dass er aussteigt. Das ist noch mehr Hammer. Oh, das ist aber ein Polizist. Ja, super. Super. Ich gehe noch Schmier über. Oh! Er hat jetzt noch geschossen. Ah, jetzt. Good. Ah, jetzt habe ich keine Schmier mehr. Das ist auch gut. Oh mein Gott, das habe ich schon gemerkt, jetzt muss ich wieder absäckeln. Ey. So, also, dann würde ich mal sagen, wäre es das auch wieder gewesen mit dieser Folge von Vice City. Wenn es euch gefällt, würde ich mich natürlich immer freuen über eine Bewertung sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und dann sehen wir uns einfach im nächsten Teil wieder von GTA Vice City. Und ja, bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!